Das hat er mir auf die grausamste Art und Weise zerlegt. Und wo bin ich jetzt? Mein Ziel war. Bin ich da herum? Wobei, da is ein Zielschild. Geht um mich. Colonel Yuan. Und? Wohnt der da oder was? Herr Colonel? Brauch du Watschen? Ja gut, die ganzen Dinger da könnt ma noch abräumen, gell? Bei Bedarf. Der sehr geehrte Herr Colonel. Und töte dich. Wir haben Feindaktivität in diesem Sektor. Alle Einheiten, vorrücken! Alle Mann hinlegen! Okay, guck mal, wo ich bin. Blute, du Schwein! Und was ist jetzt? Und er schoss mich ins Gemüse. So, hat das Zeit? Schon, oder? Also, bumm, der Plan war, grad um mich zu fahren. Im Grunde war's ja nicht weit, gell? Gott, der Colonel hat mich aufgehalten. Und, was sagt er dann? Wie viel Gaudi? Einmal links, rechts. Nochmal, Junge. So, die Damen und Herren. Kevin, wie schaut's denn aus? Zeit? Kann ich gehen? Janik. Aber warte mal. Bevor wir die Mission machen, kommen wir Knarren. Wie kann ich dir helfen, Hombre? Hombre? Ein Gewehr brauch ich. Waffenteile 12. Mit dem Sniper ausbauen? Eher nicht, oder? Aber der Fernzünder, ha? So drin so. Mann, macht Sinn. Und die gönnen wir. Sei vorsichtig damit! Hey, Hombre, ich kenn mich aus. Die kommt wie gerufen. Wer waren die Blauen? Waren das die Roaches? Ich lebe in ständiger Angst vor einer schrecklichen Seuche. Armut. Diese Regierungsagenten wollen mich ruinieren, indem sie unsere Drogenraffinerien in der Stadt sabotieren. Wenn sie zerstört werden, kaufen die Junkies ihren Stoff woanders. Und das wäre verdammt schlecht fürs Geschäft. Entschärfen Sie alle Bomben dieser Mistkerle. Wir wollen schließlich nicht, dass ich mich mit der Seuche anstecke. Pass auf, er spielt nit mehr mit Knarre, praktisch. Passen Sie auf! Die Bomben werden ganz bestimmt bewacht! Die Bomben werden beschafft, pass auf, er bringt mir sei Auto. Das is praktisch. Guter Service. Der Boyd Fireflame. Den will ich privat aa geben. Der echte Gentleman hat Fireflame. Hier spricht Ihr geschätzter Führer. Also die Deppe, die Regal da. Schnell, mein Freund, bevor sie hochgehen! Auf Zeit, ja, die sind noch. Und, wo ist die Bombe? Kuckuck. Wir haben Sichtkontakt. Bitte Verstärkung. Okay, Mann, ohne Hobby. Da hab ich ein bissel Eile geboten. Die blöden Bomben. Ja, Mann, war das elegant? Sehr gut. Die Hälfte der Bomben ist entschärft. Fehlt nur noch die andere Hälfte. Ja, wir haben noch knapp 3 Minuten und zwei Bomben. Hört sich lang, oder? Wer ballert da so scharf? Vielen Dank für Ihre Hilfe. Gezeigt haben wir's denen. Die nächste Bombe. Oh Gott, da drum. Luftunterstützung unterwegs. Ankunft in 30 Sekunden. Wie Luftunterstützung? Ich sehe das Ziel! Rakete fliegt! Ich glaub, da wird das große Kaliber auspackt. Rakete hat Ziel erfasst! Eine Rakete trifft die gut. Bin grad ein bissel beschäftigt. So, die Herrschaften. Bin da. Der war hurtig. Gute Arbeit, Scorpio. Ich fühle mich erleichtert wie nach einer Darmspülung. Ja, ich hoffe, was musst du wissen? Bin ein bissel in meinem Geschäft drin. Aber die Agenturmission lässt noch auf sich warten, gell? Ja, noch ein bissel. Colonel Tenko. Bubba. Der Spitznamm. Bubba der Woiddepp. Aber der interessiert mich gar nicht. Ein Armeehubschrauber müsste in Kürze eintreffen. Tatsächlich? Moment, ich nemm ja. Ich hab ihn im Visier! Der will über. Starte Rakete! Pech. Kann nicht zielen. Der Bubba, der hat da rummert. Aber schlecht für ihn. War der Bubba. Verdammt, schon wieder hier. Ja, okay. Also, wollte ich sagen, du. Oida. Aber drauf hab ich. So, wie schaut da aus mit den Missionen? Die Hölle auf Rädern. Die wollt ich davor schon machen. Bin grad nicht dazugekommen. Hol mich zwischen ab. Ab in die weite Ferne. Ja, na schön, der Sportflieger. Und weg war er schon. Der Bruchpilot. Oh, Scheiße. Zwei Helis hinter mir. Komm, wir steigen. Ich glaub, mein Heli is eh schon e bissel angeschlagen. So, grad Alarmstufe 1, gell? Aber da is mir noch auf die Fersen. Mit Müh und Not. Und es folgt die letzten Meter. Gleich haben wir's. Da startet die Hölle auf Rädern. Da vorne sollt ich grad irgendwie da rumballern, gell? So, wie schaut's aus da? Was is das für e Nest? So, e Kistl, hab ich schon gesehen. Mit Fahrzeugteilen. Ja, Grille, schön, komisch. Und, was sagst denn? Hat er Küssel für mich? Da drüben im Turm bestimmt, oder? Denk ich mal schön. Okay, Leut. Ohne Wenn und Aber. Zur Mission. Hören Sie mir ganz genau zu, Genosse. Uns rennt die Zeit davon. Einige meiner Männer treffen sich mit einer rivalisierenden Gruppe, aber an ihren Autos sind Sprengsätze, die explodieren, sobald die Motoren aus sind. Deshalb müssen Sie, tapferer Scorpio, die Bomben während der Fahrt entschärfen. Beeilung! Die Bomben entschärfen, schon wieder. Hey, fix. Bin ja kein Bombenspezialist. Ja, pass auf, da werd ich mich erstmal zum Konvoi begeben. Wär möglich ohne Trouble. Freunde, die Offroad-Nummer. Oh Gott. Ey, wie hart der rennt. Genosse, finden Sie meine Männer und entschärfen Sie die Bomben während der Fahrt. Feind geortet! Alle Einheiten, bei Sichtkontakt feuern! Eine Bombe. Werde beschossen. Klasse Arbeit, aber es gibt noch mehr Bomben. Ja, Chefin, warte mal. Bin so schnell, aber nicht so schnell. Gut gemacht, Scorpio. Nur noch eine. Also, Chefin, war Kinderspiel. Ich schätze, diese Ratten sind äußerst überrascht, wenn meine Männer doch noch bei Ihnen auftauchen. Bis an die Zähne bewaffnet. Bye, bye, Baby. Wir brauchen Luftunterstützung, schnell! Luftunterstützung? Braucht keine Hoffnung. Hey, fix, wie schießt aber nicht, du Depp. Ein Chaos auf der Straße. Ja, du, ha? Davon. Agenturmission? Immer noch nicht. Oder siehst du eine? Ne Pilgerfahrt, sagt er dazu. Aber, wart einmal. Die Stiegel fahren wir nicht. Hey, fliegen wir. Stets zu Diensten, Kumpel. Scheiße, geht doch nicht. Fahrzeugteile 80. Und? Möchtest du was ausbauen? Macht das Sinn? Der Renegade, mach mal. Wann haben wir's ja? Und vollendet. Kumm, schicken wir um. Werd ich gleich mal ausprobieren. Sei vorsichtig damit! Ein echter Renegade wie ich braucht einen Renegade. Und der kann ballern. Jawohl. Heiliger. Bei Schorfkisten. Ja, bitte, da renne ich gleich. Und? Wirklich. Oh, Vorsicht! Die blocken. Der Rat des Hauses. Feindlicher Heli, geh mir doch. Stoppe, übernehmen. Für den Ruhm von Panau! Darf ich mir das ausleihen? Komm ich dir, aussteigen. Du, Dominik. Ich derf sagen, bis der Alarm fort is, fliegen mer e bissel. Da sin e bissel gorlästig geworden. Also das macht die Lage nicht besser, kann ich sagen. Ein Heli von rechts, muss aufpassen. So, da sin mer grad noch bei Alarmstufe 1. Und, was sagst denn? Steigen mer ab, oder was? Ah ja, da hinten, da is gut. Da flippt zumindest keiner aus. Hombre! Wie kann ich dir helfen, Hombre? Ja, bitte, wir wollten ungefähr da irgendwo. Kampung, ins Dorf. Komm ich da.